Hallo Jochen, ich freue mich sehr, dass du gekommen bist, damit wir uns über die Frage, wie wesentlich das Glauben in der Kunst ist, auseinandersetzen können. Du bist ein Künstler, der in Frankfurt lebt und dessen international bekanntes Werk sich auf eine konzeptionelle Weise mit existenziellen Fragen von Wahrheit und Schein, Möglichkeit und Offenheit, Investition und Luxus, Glück und Schicksal auseinandersetzt. So fragen wir uns zum Beispiel bei der Arbeit Tränen, die in der Ausstellung Text und Spirit zu sehen ist, ob da wirklich Tränen drin sind. Sind es echte Tränen in den beiden Glasballons? Zuerst mal vielen Dank für die Einladung zum Gespräch hier im Museum. Natürlich sind da Tränen drin in den Flaschen. Und es gehört zu meiner Aufgabe als Künstler, das so zu vermitteln über Präsentation, über Inszenierung und auch über die Plots, die dahinter sind, dass diese Frage zwar im Raum steht, aber mit Ja beantwortet wird. Und letztendlich bewegen sich viele meiner Arbeiten genau in diesem Spannungsfeld zwischen Sein und Schein oder besser andersrum, zwischen Schein und Sein. Und das trägt die Arbeiten und ist sozusagen ihre produktive Substanz. Mich würde jetzt interessieren, wie deine Haltung zum Schein ist. Denn dass Kunst einen Scheincharakter hat, ist ein Vorwurf, der ihr seit der Antike entgegengebracht wird. Mich würde interessieren, wie deine Haltung dazu ist, beziehungsweise du scheinst ja den Schein produktiv für die Auseinandersetzung mit Kunst zu nutzen. Ich bin nicht nur vom Schein befangen, sondern ich arbeite mit viel Einsatz am Schein, um dem Sein auf die Sprünge zu helfen. Sag mir, inwiefern ist es eine Frage des Konzepts und nicht des Scheins, sich mit dem Schein zu beschäftigen? Das ist eine tolle Frage, schon alleine, weil sie die Antwort enthält. Und natürlich muss man sich als Künstler immer mit dem Schein beschäftigen, um zum Sein zu kommen. Und alle Diskussionen, die ja im Moment sehr, sehr hart geführt werden, um das Scheinhafte der Kunst im Gegensatz zum Seinhaften der Kunst, die sind meines Erachtens obsolet, weil sie am Thema vorbeigehen und am Wesen der Kunst vorbeigehen. Damit will ich sagen, dass dieses Spannungsfeld zwischen Sein und Schein ist genau die Ebene der Kunst. Das ist die Welt der Kunst. Das ist sozusagen die Wolke, in der das stattfindet, was wir als Kunst erleben. Und ich sage extra erleben, weil das Wesentliche an der Kunst ist ja nicht die materialisierte Ausformung, sondern der Zwischenraum zwischen dem Betrachter und dem Werk. Und das ist eine Ebene, die man mit Tatsachen gar nicht füllen kann. Ja, Kunst lebt davon, dass es um Ambivalenzen und Potenziale geht, oder? Dieses Potenzial gerät, es ist jetzt ganz aktuelle Diskussion, ein wenig in Gefahr, weil nachdem in den letzten Jahren sehr viel von künstlerischer Forschung die Rede war, habe ich kürzlich gelesen, das taucht jetzt immer wieder auf, dass plötzlich künstlerische Tatsachen postuliert werden. Und ich kann natürlich verstehen, dass wenn man als Künstler forschen will, man Tatsachen braucht, um mit Forschern, also mit Naturwissenschaftlern, überhaupt in einen Dialog treten zu können. Leider entzieht man sich auf diese Art und Weise die Grundlage der Kunst. Sie verschwindet. Lass uns jetzt zu der Frage nach Glauben, Schein und Wahrheit kommen. Wessen Tränen sind in der Flasche? Ich stelle mir deine Tränen vor und mich würde interessieren, wie wichtig ist es für das Werk, dass ich mir das vorstelle? Für meinen Ansatz ist das gar nicht wichtig. Also mir ist natürlich klar, dass wenn ein Künstler was macht, dann ist reflexhaft die Vorstellung, dass das des Künstlers ist. Also in dem Fall die Tränen, so wie man davon ausgeht, wenn eine Malerin ein Bild an die Wand hängt, dass die Malerin das selbst gemalt hat.
Das ist nicht zwingend notwendig, um ein gutes Bild zu produzieren oder eine gute Skulptur. In meinem Fall ist es auch nicht zwingend nötig, dass der Künstler geweint hat, damit diese Tränen den Impact haben, den sie haben sollen. Es zielt natürlich darauf ab, dass Kunst eine sehr starke emotionale und auch psychische Qualität hat. Meine Arbeit gilt immer als sehr intellektuell und so weiter und so weiter. Und ich persönlich sehe das gar nicht, weil es geht meistens um Gefühle und es geht meistens um psychische Verfassungen. Und wir haben hier einen sehr schönen Konnex auch zur Ausstellung Text und Spirit und auch zu den Stundenbüchern, weil wenn man das Seelische transformiert in die Gegenwart, landet man beim Psychischen. Das unterscheidet sich nicht wirklich. Das ist mehr eine andere Begrifflichkeit, aber inhaltlich ist das quasi ident. Und deshalb fühle ich mich in dieser Ausstellung auch furchtbar gut aufgehoben, weil mich genau diese Themen beschäftigen, die wahrscheinlich auch den Stundenbuchmaler beschäftigt haben. Und auch die Menschen, die Stundenbücher rezipiert haben, mit allem, was dazugehört. Wir befinden uns ja mit der Ausstellung Text und Spirit im Thema Christentum und damit sind natürlich auch die Leiden Christi verbunden. Inwiefern spielt bei dem Thema Tränen das Christentum eine Rolle? Der Kontext ist jetzt kein ganz und gar anderer, aber die Tränen Christi würde ich jetzt nicht unbedingt vermuten in den Flaschen. Das ist jetzt nicht die Zielsetzung, aber es ist auch nicht die Zielsetzung, dass es ganz individuelle Tränen sind, weder des Künstlers noch sonst jemandes, sondern es ist mehr ein kollektives Ergebnis, weil das, was mich am meisten daran interessiert, ist, dass das, was du ja richtigerweise sagst, also Leiden, Schmerz, alles, was Tränen evozieren, dass das sozusagen thematisiert wird als ein ganzer Komplex, nämlich das Leiden selbst, Leiden und Schmerz. Also Leiden und Schmerz sollen sozusagen im Raum stehen zwischen dem Betrachter, der Betrachterin und dem Werk. Da wir im christlichen Kontext sind, geht es auch um das Leiden Christi als Investition für die Erlösung. Inwiefern spielt das für dich eine Rolle? Für mich persönlich spielt das mit Sicherheit eine Rolle. Also in dem Sinne, als ich kann jetzt gar nicht sagen, ob ich so sozialisiert oder erzogen bin, es ist mehr die allgemeine Sozialisation, dass das in mir angekommen ist, dieses christliche Motiv, dass wenn etwas einen Wert haben soll, muss es durch Leiden erzeugt werden. Das muss in jedem Fall ein Teil sein. Und so habe ich, als ich als ganz junger Mensch zur Kunst gekommen bin, das auch empfunden und das auch als den Start in die Kunst. Der Start in die Kunst hatte eine sehr starke kathartische Ebene. Wie verhält es sich bei dem Ohr von Aljek? Kannst du uns das erzählen? Oleg's Ohr ist eine Arbeit in einer ganzen Reihe von Werken, die mit synthetischen Diamanten arbeitet. Damit habe ich begonnen, so Anfang der 2000er Jahre, etwa 2001, 2003. Das wird vielleicht nicht jeder wissen, wir machen das ganz einfach. Man kann aus jedem organischen Material synthetische Diamanten erzeugen, wohlgemerkt, wenn man es denn kann. Und da ist viel Fake unterwegs, aber es gibt in Kiew eine alteingesessene sowjetische Firma, also früher sowjetisch, die in den 40er Jahren diese Methode erfunden hat und deren Resultate sind zuverlässig. So. Nach einer Reihe von anderen Arbeiten, zum Beispiel kleine bunte Vögel, die zu Diamanten geformt wurden, kam irgendwann ein Fußballerbein, ein Raucherbein, das zu einem Diamanten wurde. Sieht man hier. Mit Urkunde der Kiewer Polizei, dass das Bein zu einem Diamanten wurde. Und im Zuge dieser abenteuerlichen Recherche vor Ort ist mir dann auch irgendwann Oleg untergekommen, beziehungsweise wurde mir vermittelt über meine ukrainischen Gewährsleute. Und Oleg hatte sein Ohr verloren und hatte es aber aufbewahrt. Also ähnlich wie man, keine Ahnung, gibt Menschen offensichtlich, die ihren Finger aufbewahren oder wie auch immer. Und dieses Ohr konnte ich erwerben und in das Institut in Kiew bringen lassen, um es dort in ein
synthetischen Diamanten zu verwandeln. Dieser Stein wurde dann in einen ganz einfachen Ohrstecker implementiert und dann wieder Oleg in sein Restohr eingesteckt und dann ab zum Fotografen und noch ein Foto, dann nochmal bezahlen und dann war die Arbeit komplett. Ja, das passt hervorragend zu der Frage des Werts und der Transformation. Also zuerst mal ist an der Stelle sehr gut zu erläutern, dass die Ebene der Magie bei mir eine große Rolle spielt. Und durch diesen sozusagen magischen Vorgang wird etwas, das, ich möchte nicht sagen wertlos ist, aber das einen gewissen Grundwert noch hat, also für Oleg allemal, aber für uns bekommt dadurch, dass dieser Prozess stattfindet. Und ich verwende auch nicht zufällig Diamanten, nur weil man synthetische Diamanten machen kann, sondern Diamanten sind die höchstmögliche Form an Kompression, die es auf dieser Erde meines Wissens gibt. Und wenn man aus einem Ding wie einem abgeschnittenen Ohr oder keine Ahnung, wie es verloren hat, jedenfalls einem Ohr, das ab ist, einen Diamanten presst, ist das auf allerkleinstem Raum der höchstmögliche Grad an Impact und damit auch an Wert. Jochen, ich danke dir sehr für die 12 Minuten Interview.